Wir haben nur noch Milburg, Schurzel, Sammel, Chattel, Madison, Colvin, Station, Morse, Town, Morse, Brains, Mount Tabor und Dental vor uns. Katzensprung. Und wo sind wir jetzt? In Meppelwood. You can't see it. Scheiße. What means it? Schild. Meppelwood? Nein, nein. Was heißt Schild? Sign. Ja, you can see it on the sign. There stands Meppelwood. Ja, this is... S6. S6. Oh, ich weiß noch nicht, weil... Ist so schön hier, aber irgendwie fahren wir trotzdem. Ja, aber hier ist heiß hier. Das kann keine Uhrzeit gewesen sein. Okay, wir sehen uns dann später. Wieder, wenn es wieder heißt, Rosi singt es gegen das Glück und Telegram.